Hallo liebe Leute und herzlich willkommen bei Audi Kult. Heute ein ganz spezielles Video, ein Travel-Video im Endeffekt, weil ich fahre heute 600 Kilometer hier vom wunderschönen Bodensee an den Wörthersee, ja, ein zweiter See, meine ursprüngliche Heimat dort im Endeffekt. Ich war heute Morgen schon auf der Tuning World Bodensee, habe dort 2-3 Termine gehabt, war richtig cool, da ergeben sich tolle Projekte. Jetzt geht's ab nach Kempten, da schaue ich kurz bei Abt vorbei, treffe mich dort auch noch mit jemand und dann geht's schon schnurstracks ab Richtung Süden an den Wörthersee und dann schauen wir uns heute Abend schon ein paar Autos dort an. Am Casino werden wir uns platzieren, so der Plan, und einfach mal gucken, was da so abgeht. Für alle, die sich fragen, mit was für einem Auto bin ich jetzt hier unterwegs, ja, es ist ein VW und der Kofferraum ist gerade mal groß genug. Ja, hier nochmal vielen lieben Dank an Dr. Wack, die haben mich hier voll ausgestattet mit Reinigungsmitteln, damit ich das Auto dann morgen in der Früh super schön putzen kann, wenn das Wetter passt. Hier habe ich dann auch noch genug ja, Towels dabei zum Abtrocknen etc. Ja, passt alles in das Auto. Das Auto ist super cool, also ich mag ihn einfach. Er hat 110 PS, Benzin und ja, auf der Autobahn geht er auch ganz gut ab. Ich hoffe, ich kann euch das ein bisschen zeigen. Es ist kein Audi, aber ich will euch einfach mitnehmen, mit was für einem Auto ich jetzt hier unterwegs bin. So liebe Leute, wir sind jetzt bei Abt Sportsline. Richtig cool hier, denn wir haben nicht einen, sondern zwei RS6. Der hier gehört uns nicht, sondern der hier. Mit dem fahren wir jetzt auch gleich mal eine Runde und der hat eine ganz spezielle Abgasanlage von Miltec. Und Leute, die klingt so. Ein kurzer, aber sehr lauter und sportlicher Zwischenstopp bei Abt Sportsline. Ich habe mich mit dem Brutus RS6 getroffen, so heißt er auf jeden Fall auf Instagram, könnt ihr ihm gerne mal folgen. Hat eine Miltec Sportabgasanlage dran und die hört sich so genial an, also so muss ein RS6 meines Erachtens ja serienmäßig einfach klingen. Jetzt geht's weiter, ab an den Wörthersee, hit the road Jack. So, kurzer Zwischenbericht, wir fahren mit geschlagenen, sagenhaften 64 km/h hier einem LKW hinterher und das seit 10 Kilometern. Läuft. Ja, liebe Leute, was haben wir denn hier? Wer kann es denn erkennen? Ich fahre ein bisschen näher ran. Ja, wer erkennt's? Wer erkennt's? Genau, es ist der neue A7. Sieht richtig sexy hier aus. Mit ausgefahrenem Spoiler. Oh, jetzt gibt er uns hier schön. Oh, sehr schick. Oh, lecker. Fahren wir gleich gerade dran vorbei, oder? Hammer. So, wir sind mittlerweile in Österreich, ja, und guckt euch mal diesen wunderschönen Regenbogen da an, ja. Es regnet jetzt leider ein bisschen, macht mir persönlich nichts. Der Durchschnitts-kmh-Stand, wo habe ich den? Hier habe ich auf 115. Ja, ich nutze die Blitzer-App. Ja, 115 km/h Durchschnittsgeschwindigkeit kann sich, glaube ich, schon sehen lassen. Ja, ich bin zufrieden, jetzt geht's weiter. Alles klar, Leute, jetzt geht's aber ab. Hier schüttet es runter. Boah, Aquaplaning. Ja, wirklich anspruchsvoll jetzt.
Boah, gebt euch das mal. Die ganze Straße ist unter Wasser, gefühlt. So Leute, ihr könnt mich zwar nur sehr schwer sehen, jetzt geht es gerade richtig gut. Ich bin in Velden angekommen, ja. Es regnet hier nicht, es ist auch relativ lauwarm, also ich schätze, wir haben so 15 Grad hier. Ja, und jetzt schauen wir uns einfach mal um. Es ist so geil, ey. So, sehr schick. Hier stehen schon ein paar Schmuckstücke und einen schauen wir uns gleich mal genauer an, denn wir sind ja hier bei Audi Kult und nicht bei VW Kult, oder? Und das wäre hier ein schöner RS5 aus der Schweiz mit meinen Lieblingswägen. Auch sehr, sehr schön, ein alter RS4, damals noch mit dem V6 in Gelb. Hammer. So Leute, guckt euch das mal an, was hier gerade ankommt. Auch kein Audi, aber ist ja eine Tochtermarke. Oh la la. Aventador. Das ist doch mal hübsch, oder? Wir sind jetzt direkt vorm Schloss Velden. Viele kennen es von euch bestimmt. Ja, und hier steht eine G-Klasse. Nicht irgendeine, sondern ein 4x4/2 von Lexi Rocks. Ja. Dann haben wir hier daneben den RS4 vom Jason. Jason GTI Pfeffert UK oder so. Oder Dumped UK heißt er. Und naja, hier haben wir noch einen schönen E63 und hier noch einen C63. Ja, das wäre was, wenn mein Polo so aussehen würde und die Performance hätte, ey. Da wäre ja noch eine halbe Stunde schneller gewesen. Eieiei, hier mal wieder Serious Wing Game am Start. Schaut euch das mal an. Das kann man schon machen. Ich meine, auf einem A5 Sport. Oh. Eieiei, S5, sorry. Nee, es ist ein A5. Eieiei. Wahrscheinlich noch ein Diesel. Oh mein Gott. Was machen die Leute bloß für Zeugs? Wir haben auch einen sehr, sehr schönen TTS in RS-Optik. So liebe Leute, herzlich willkommen zur Weltpremiere des RS Q7. Ja, ihr hört richtig. Der RS Q7. Ist das witzig. Der hat auch eine richtig geile Folierung und diesen Hologramm-Effekt, ja. Ich weiß nicht, wo man das jetzt sehen kann, aber ich glaube, ihr checkt oder ihr wisst, was ich jetzt meine. Ja, ich wusste gar nicht, dass es ein RS... Schaut euch doch mal das an. Sieht man jetzt leider echt schlecht, aber eieiei, was machen die Leute für Zeug, ey? Ist doch irre. Und hier haben wir noch einen relativ casual RS3. Und der Typ mit dem Fahrrad hat es jetzt auch ins Video geschafft. Die alten Q7, die scheinen jetzt irgendwie im Kommen zu sein. Ist ja auch kein Wunder bei den Dieselmonster hier. 500 PS V12 CDI, ist das geil. Meine Güte, ich würde das so gerne mal fahren. Ich denke, das ist auch noch ein bisschen ein heftigeres Projekt hier. Der klingt auf jeden Fall krank. Und ein R8 hat es auch geschafft. Sehr, sehr schicke Farbe. Sieht man leider jetzt aktuell nur schwierig. Schick. Der hat auch, ja, gewinnungsbedürftige Felgen. Und ein SQ7 hat es auch geschafft. Sehr nice. Dieselmonster. Hier noch irgendwie das Motto des GTI-Treffens 2018. GTI ist in, laut ist out. Da finden Sie bei mir auf jeden Fall Freunde. Chillen und cruisen statt Fehlzündung. Ich bevorzuge die Fehlzündung, Leute. So, der Tag neigt sich dem Ende zu. Es werden auch immer weniger Autos hier und in diesem Sinne möchte ich das Video jetzt beenden. Ich bin in Velden am Wörthersee angekommen. Ich fahre jetzt nach Hause, zeige euch morgen dann schon, also das Video wird dann wahrscheinlich in 1-2 Tagen kommen, ja, wie es dort so aussieht, was wir da machen. Wir werden auf jeden Fall morgen in der Früh gleich mal Auto waschen gehen, weil das Auto ist ziemlich dreckig. An dieser Stelle nochmal danke an Dr. Wack, denn ich bin ja voll ausgestattet. Und ja,
es war eine geile Fahrt. Also ich hab heute wirklich alles gegeben. Ich wollte mal echt... Oh, ein Ferrari. Ich wollte mal echt wissen, wie schnell kann ich denn hier runterballern, ja? Hab die Blitzer-App eingeschalten und ja, ich werde euch keine Zahlen nennen, aber es war geil. Es war richtig geil. So muss Autofahren im Endeffekt sein. An allen einfach vorbei, auf der Überholspur leben. Ja, kann man mal machen. Also, vielen lieben Dank fürs Zugucken. Lasst ein Like da, kommentiert über all meine Fragen und was ich ja alles gesagt habe. Und auf jeden Fall auch bitte abonnieren und die Glocke drücken und selbstverständlich auf Instagram auch folgen. Also, vielen lieben Dank fürs Zugucken. Bis bald. Ciao.